finden, was heute klar ist. Dieses Thema wird Ihr Verständnis des frühen Christentums auffrischen. Und Vitali Wladimirovich Sundakow wird uns dabei helfen. Sei gesund, gute Leute. Wie können so unterschiedliche Farben wie Schwarz, Scharlach und Rot als die gleichen Farben betrachtet werden, um alle Eigenschaften der Welt zu erklären? Um alle natürlichen Umstände und das Zusammenspiel der Dinge zu erklären, um alles mit allem auf der Welt zu erklären, haben unsere Vorfahren einen klaren Tag geschaffen. Jeder Mensch hat eine klare Basis, von der aus er wichtige Beobachtungen machen kann. Jetzt bauen wir einen klaren Tag. Um dies zu tun, werden wir alle Bestandteile des Tages identifizieren und sehen, dass alle ihre Teile von der Natur selbst gebaut werden. Nachdem wir die gegenseitigen Positionen und Eigenschaften dieser Teile verstanden haben, werden wir verstehen, wie und warum sie so genannt wurden. Das Unterstützungskreuz eines klaren Tages enthält die Hauptzeiten des gesamten täglichen Umsatzes, die Sonne. Die Sonne geht in kurzer Zeit hinter dem ganzen hellen Tag, hinter dem Horizont auf, scheint für uns in langer Zeit, und danach geht sie in kurzer Zeit hinter dem Horizont unter und ruht in einer langen Zeit von Null von uns. Nacht. Alle anderen Tageszeiten sind Übergangszeiten von einer Hauptzeit zu einer anderen Hauptzeit und bereiten die Natur nur auf das Kommen der nächsten Hauptzeit vor. Die Hauptzeiten des Tages sind Morgen, Nachmittag, Abend, Nacht. Aber jetzt über die kreisförmige Sternbewegung der Sonne kann man es anders sagen. Die Sonne kommt morgens in den Himmel. Während des Widders, der ganze helle Tag ist die Zeit des Krebses, die Sonne geht während der Waage über dem Horizont unter und nachts ruht sie im Steinbock unter der Erde. Die Zeit des Widders und sein Gegenteil, die Skalen, sind kurze Wendezeiten, und die Zeit der Nacht, des Steinbocks und die Tageszeit, die Zeit des Krebses stehen sich lange Zeit gegenüber. Die Hauptpunkte der Sonnenrotation befinden sich in diesen 4 Zeiten. Diese 4 Punkte sind die folgenden Punkte. Morgen, Ausgang, die Sonne hinter dem Horizont, sie kommt zum Himmel heraus. Und hier ist der Treffpunkt der Erde mit dem Himmel. Der Tag ist der höchste Punkt des Sonnenaufgangs über der Erde. Es ist die Mitte des Tages. Abend, Sonnenuntergang. Jenseits des Horizonts und des Treffpunkts mit der Erde. Und in der Nacht, in der die Sonne am tiefsten Punkt ihres Weges steht, ist mitten in der Nacht. Der Punkt der Tagesmitte und der Punkt der Nachtmitte auf der Säule sind klar, Tage. Zurück zu den Farben der Banner. Ich mache Sie darauf aufmerksam, dass an den Punkten von 3 Widder die goldene Sonne aufgeht. Den ganzen Tag, und bei Punkt 6 ist die Sonne blendend weiß und bei Punkt 9 auf der Waage ist der Sonnenuntergang hinter dem Horizont rot. Das heißt, unsere Sonne schien zu verschiedenen Tageszeiten und hat verschiedene Farben. Die Sonne erscheint jetzt golden, jetzt weiß, dann rot. Beide sind ein und dieselbe Sonne. Zu einigen bedeutenden Zeiten sahen unsere Vorfahren, dass die Sonne am Himmel 12 Strahlen hat, und sie erkannten, dass diese Strahlen 12 sein sollten, um die ganze Welt zu beschreiben. Sie nannten die Sonne 12 Strahlen klar. Sie wandten sich der Sonne zu ihrem höchsten Gott zu und sagten, brennen Sie deutlich, damit es nicht erlischt. Alle Slawen verehrten den Hauptgott Jahwe, die Sonne. Aber jetzt sagen wir haben aus Gewohnheit angebetet. Aber tatsächlich haben sie Jarila, die Sonne, nicht angebetet. Sie haben ihn verherrlicht. Sie haben Ruhm gegeben. Das Wort ist leicht. Das russische Wort und Licht kommt vom Wort Sonne. Dies ist ein sehr
sehr wichtiger Umstand, der ein Verständnis dafür vermittelt, wie sich die ursprüngliche slawische Orthodoxie in ihren Grundlagen von der auf Russland angewandten Religion unterscheidet. 4 Punkte haben ihre eigenen Namen: Regel, Realität, Slave und Navi. Das Wort rechts hat mit Wort 3 und April zu tun. Das Wort JAV hat mit Juli zu tun, das Wort Ruhm hat mit den Worten Ruhm, slawisch zu tun und entspricht dem Monat Oktober. Das Wort NAV bezieht sich auf das Wort New und Januar. Und auch für das Wort Jagorilla, für die Wörter Jarilo, hell, klar. Erscheinung und Wirklichkeit hat die späte Bedeutung von Jahwe und Jehova eine späte Bedeutung. Alle diese Wörter sind Wörter derselben Ableitung. Im Gegensatz zu der Religion, an der sie beteiligt sind, Jahwe und Jehova. Es ist tagelang klar, hier ist es, dieser 12-strahlige Stern. Es gibt eine Zerlegung aller Tage in 12-fache, 6 grundlegende und 6 Übergangstage auf jedem Strahl, wobei eine der 12-fachen des Tages beibehalten wird. Und jedes hat eine Reihe von Merkmalen, seinen Namen, seine Nummer und sein Sternzeichen. Tierkreiszeichen, in russischen Zeichen des Gen. Das Wort Tierkreis ist ein anderer Name für das Wort Gen, gemäß dem Tierkreisgürtel. Auf dem Weg des Gens gehen immer die Sonne, der Mond und 8 weitere Planeten. Die Tierkreiszeichen, die in der Esoterik verwendet werden. Es gibt Tierkreiszeichen, die in der Mystik vereinfacht sind. Die Tierkreiszeichen werden in ihrer vollen Form verwendet, ihre volle Form wird in der graphischen Konstruktion berücksichtigt. Das ursprüngliche Zeichen ist Steinbock, seine Version. Auf die Seite gelegt, liest sich wie O, wenn es entfaltet ist, liest es sich wie Mo. Das Zeichen der Schlussfolgerung oder des Inhalts ist die Hauptbedeutung ohne Anfang, Unendlichkeit oder weder Anfang noch Ende. Ein Zeichen potenzieller Energie, ein Zeichen der Anhäufung von Kraft und der Fähigkeit, etwas zu tun. Das Steinbock-Zeichen enthält alle anderen Zeichen, genau wie die Zahl 0 alle anderen Zahlen enthält. Füllhorn. In der Musik stammt der Altschlüssel vom Zeichen Steinbock. Er enthält die Note C, von der alle anderen Noten der Tonleiter ausgehen. Das Zeichen Steinbock wird wie folgt vereinfacht. Das Zeichen des Wassermanns, das bekannte Zeichen, ist eine Wellenlinie des Diagramms und dieses Zeichen bedeutet 2 Diagramme einen Absatz. Feature kann es in 2 verschiedenen Teilen aufgenommen werden. Eine andere Ansicht erhalten Sie, wenn Sie den Umriss des Diagramms vertikal mit einem Versatz darstellen. Das Fischschild sieht so aus, aber häufiger sieht es aus wie 2 übereinanderliegende Fische, die in verschiedene Richtungen schauen. Das Fischzeichen ist eine Vereinfachung von 3 Ringen, einem Glied in einer Kette. In diesem Zeichen stehen die beiden äußersten Ringe gerade und das mittlere Glied mit einer Kante. Das Zeichen eines Fisches bedeutet eine Kette, Bewegung Schritt für Schritt, Glied für Glied, eine nach der anderen. Auf andere Weise das Zeichen des Einsatzes. Es ist so vereinfacht. An einem klareren Tag Nummer 2 oder einer schrittweisen Bewegung oder Bereitstellung. Widder. Das Symbol für die Vereinfachung dieses Zeichens ist ein Birdie. Es gibt keinen Stand mit einer Locke, der obere Teil bleibt. Es heißt, es ist Zeit, sich für etwas zu entscheiden. Das Zeichen des Kampfes der Beharrlichkeit, das Zeichen des Mutes und des Mutes, hat die Nummer 3 und seine Bedeutung ist zu Beginn klarer Bewegung. Klarer gesagt, es gibt den Beginn der Bewegung, den Beginn einer langen Reise. Stierzeichen, das Zeichen ist ein vereinfachtes Bild des Kopfes eines Stiers mit einem gebrochenen Horn.
Auf andere Weise ist das Zeichen die Nummer 50, mit geschlossenen Nummern und nach rechts gedreht. Vereinfacht wie folgt. Das Zeichen des Stiers hat die Nummer 4, es bedeutet, etwas zu betrachten, zu unterscheiden oder zu entlarven. Dieses Zeichen spricht von der Unterscheidung des Unterschieds zwischen etwas und etwas. Das Zwillingszeichen in der Mystik. Das Zwillingszeichen ist eine Vereinfachung eines Schlüsselbunds an einem Ring, aber sie benutzen oft ein Zeichen der Esoterik. Das Zeichen der Zwillinge kann durch zwei nicht verbundene identische Elemente geschrieben werden, 3 und 4 und 5 und so weiter. Schließlich kann es viele Schlüssel in einem Bündel geben. Zeichen Nummer 5, die Bedeutung des Beginns der Arbeit oder das Zeichen der Zwillinge bedeutet, die Arbeit zu beginnen, etwas zu tun. Nummer 5 ist die vereinfachte Bedeutung des Schlüssels. Krebszeichen, ja, dieses Zeichen ist nicht nur den Menschen bekannt, die sich mit Esoterik beschäftigen, es ist auch weithin bekannt. Jetzt betrachtet jeder dieses Zeichen als das berühmte chinesische Zeichen, das ein sehr wichtiges Zeichen für die chinesischen Lehren des Lebens des Taoismus ist. Chinas Lehre über das Tao ist nicht klar. Die gesamte Lehre Chinas ist eine vereinfachte Umsetzung des alten zweiten Tempels. Die helle Hälfte dieses Zeichens im Taoismus bedeutet seine aktiven Prinzipien und die dunkle bedeutet sein passives. Aktive Prinzipien heißen Yang, passives Yin. Dieses Zeichen zeigt, dass die aktive Hälfte ein wenig Trägheit enthält, also das Korn des Zweifels, und die passive Hälfte enthält einen Kern aus Kraft, Geist, den Kern der Handlung. Normalerweise wird dieses Zeichen als Yin-Yang-Zeichen oder Yin-Yang bezeichnet, nun, wer auch immer es ausspricht. Im Taoismus erhält dieses Zeichen eine Vielzahl von Bedeutungen und ist weithin verstanden. Gleichzeitig wird jedoch angenommen, dass es nicht nur allgemein, sondern auch tief verstanden werden kann. Es wird angenommen, dass ein tiefes Verständnis dieses Zeichens dem Menschen Verständnis, die Gesetze des Lebens und der Stärke gibt oder ihnen Kraft und Energie gibt. Aber normalerweise beschäftigen sich die Menschen mit Esoterik, wo sie anfangen, Yin-Yang zu verstehen. Nun, dort verstehen sie es am Ende. Sie beginnen, dieses Zeichen in vielen verschiedenen Dingen, natürlichen Prozessen, einem Meer von Bedeutungen und in diesem sich ausbreitenden Meer nicht bis in die Tiefe des Wissens entscheidend wahrzunehmen. Wenn das Zeichen von allen oder allen Gegnern bedeutet, bedeutet es nicht. Und im Allgemeinen ist dies kein Zeichen. In der Mystik näht dieses Zeichen zwei Hälften zusammen, klar, aktiv und passiv. Im Klartext näht es die aktive Hälfte, in der die Lichtmenge nur wächst, zunimmt und die passive, in der das Licht nur abnimmt. In der Mystik wird dieses Zeichen der Wirklichkeit als Zeichen von Yang gelesen. Das I-Zeichen besteht aus zwei Hälften, hell und dunkel. Jetzt ist das Zeichen Leo ein esoterisches Zeichen. Wenn Sie es umdrehen und vereinfachen, wird es zu einem bekannten Zahlenzeichen in der Mystik. Die Bedeutung dieses Zeichens ist Hitze, Hölle, bedeutet das Ende der Arbeit intensiver Aktivität. Das Zeichen der Jungfrau ist ein Zeichen von zwei Herzen, von denen eines aus dem anderen herausschaut und an seinen Punkten durch einen kleinen Ring verbunden ist. Dieses Zeichen sieht aus wie ein Fächer. Und das Wort Fan ist einer seiner Namen. Der Fan ist eine nützliche Sache und gleichzeitig ein elegantes Attribut von Mädchen und Frauen. Es ist schade, dass er aus der Mode gekommen ist und nicht mehr gebraucht wird. Das Zeichen einer Jungfrau ist ein Zeichen für die Dekoration einer Brosche, er kennt auch Zähmung, ein Zeichen Belohnungen. Ein Zeichen spricht von Ruhe, Befriedung, Entspannung und Komfort. Er spricht davon,
auswendig einen Freund oder eine Freundin zu finden. Und am Ende ist das Zeichen der Jungfrau ein Zeichen der Liebe und Harmonie. In der Esoterik wird dieses Zeichen auf folgende Weise vereinfacht. Für ein schnelles Schreiben des Zeichens werden die Ecken beider Herzen nicht gezeichnet und ein sie verbindender Ring wird gezeichnet. Nur die Oberseite und das war's. Das Zeichen der Waage. Aber dies ist ein so komplexes Zeichen, dieses Zeichen ist das Ende der Dinge und vielleicht nicht das Ende, je nachdem, wie sie aussehen. Hier müssen Sie genug oder etwas anderes entscheiden. Schließlich sollte man nicht vergessen, dass dieses Zeichen ein Zeichen eines Fehlers ist. Es spricht von einem Fehler und es ist selbst ein Fehler. In diesem Zeichen kann alles auf der Welt falsch sein. Die Waage, wenn alles schwingt und schwingt, beruhigt sich in keiner Weise. Sie können einen Fehler machen, aber Sie können endlich alles reparieren. Das Zeichen der Waage ist eine magische Waage. Hier werden das Gewicht der Sünden und die Seelen der Verstorbenen gewogen. Vergeltung ist das, was eine Person mit oder mit dem, was sie stirbt, auferweckt. Jedes Mal, wenn die Vergeltung etwas Leben gibt oder etwas Leben wegnimmt. Und die Aufmerksamkeit gilt dem Leben der Vene, dem Fluss und dem ewigen Leben nach dem Tod, DH. Über das Leben auf der Erde und das Leben nach dem Tod. Ein weiteres Zeichen der Waage ist ein Zeichen eines Berges. Kulikova Gora, Kudikina Gora, Golgatha-Berg, Galitberg, Salzberg, Akulova Gora. Sie werden unterschiedlich genannt, aber die Bedeutung ist dieselbe: das Ende des Pfades, das Ende des Pfades, das Ende der Bewegung. In der vollständigen Gliederung sollten die Schultern dieses Zeichens unterschiedlich lang sein. Die rechte ist länger als die linke. In der Esoterik gibt es kein Kreuz auf dem Sims und es gibt keine Biegungen an den Enden des oberen Balkens. Dieses Zeichen hat ein gemeinsames Merkmal. Und im Wassermann und bei Zwillingen bestehen sie aus zwei Teilen, die nicht miteinander verbunden sind. Skorpionzeichen, ja, es ist ein gebrochenes Herz. Dieses Zeichen ist ein Zeichen von Leidenschaft, Sinnlichkeit und Liebe, aber nicht von Liebe. Dies ist jedoch ein Zeichen des Bedauerns für etwas, das nicht erreicht oder erreicht wurde. Und Verlieben und Leidenschaft gehen immer mit Enttäuschung und Bedauern. Er ist auch ein Zeichen von Erinnerungen. In der Esoterik wird dieses Zeichen ebenso vereinfacht wie das Zeichen der Jungfrau. Es gibt eine Kontur, einen Kreis entlang der Oberseite ohne Details, und auch hier sind die Enden der Herzlinien nicht geschlossen. Und schließlich, das Zeichen des Schützen, sind seine verschiedenen Bedeutungen Verlangen, Lust, Jagd und Entschlossenheit. Und die Hauptbedeutung dieses Zeichens, das Ende der Enden. Wenn das Ende der Enden kommt, müssen sie auf die Jagd gehen. Dies sind Freunde, wenn es ein Witz ist und wenn es ein gutes Angebot ist. Dieses Zeichen wird vereinfacht, nicht viel. Der Pfeil wird vereinfacht. Nun, das sind alle Anzeichen. Und zum Schluss muss ich noch über das Zeichen Steinbock sagen, es gibt eine andere Art dieses Zeichen, wie ein Zeichen von Krebs, aber horizontal liegend, so dass der obere Teil hell und der dunkle Teil der untere Teil ist. Dieses Zeichen spricht nicht von der Opposition von Morgen und Abend, sondern von der Opposition von Tag und Nacht zueinander. Dieses Zeichen wird als Bestellung bezeichnet. Die Hauptbedeutung der Ordnung ist Frieden, Gelassenheit, Ewigkeit. Steinbock ist übrigens auch ein russischer Name. Der russische Name für eine Schnecke. Auf andere Weise wird es auf Russisch als Tragus oder Kiste bezeichnet. Denn ein kleines Kistenhaus, das er selbst als kleine Ziege trägt, nennt man Buga. Jetzt ist das Traguszeichen in Form einer
einer Ziege gezeichnet, deren Körper und Schwanz zu einer Schnecke verdreht sind. Aber das Original war ein Bild eines langsam kriechenden Schneckentragus. Das ist alles. Hier sind meine lieben Freunde und meine kostbaren Freundinnen, alle 12 Zeichen ihres wahren Aussehens, ihres Namens und ihrer Bedeutung. Das Erscheinen jedes Zeichens ist eine Folge von Zeichen und deren Name in der Mystik, im klarsten aller Geheimnisse eines ziemlich hohen Niveaus. Der Tag ist klar, klarer mit ihrem Namen und ihrer Bedeutung mag es so aussehen. Dieser schöne Stern ist der Stern des Tages. Die gesamte linke Seite des klaren Tages ist die aktive Seite und die rechte Seite ist die passive Seite. Es ist deutlich zu sehen, dass die linken Zeichen für den Tag klar sind. Dies sind verschiedene Anfänge von Wachstumszeichen und alle rechten Zeichen der Enden sind Zeichen des Niedergangs. Das 12 Uhr Clear kann als Addition von 3 Kreuzen oder als Addition von 4 gleichseitigen Dreiecken angesehen werden. Wenn Sie alle Enden des Kreuzes verbinden, erhalten Sie ein Viereck. Ein Quadrat. Daher können wir nicht über 3 Kreuze sprechen, sondern über 3 Quadrate, das ist das Gleiche. Wir sprechen also von 4 Dreiecken und 3 Quadraten. Alle Winkel der gleichseitigen Dreiecke zeigen Zeichen eines der 4 Elemente an. Das Dreieck 0, 4, 8, Steinbock, Stier, Jungfrau, ist ein Stützdreieck und hält an seinen Ecken Erdzeichen. Es ist ein Dreieck von Erdzeichen. Das Wort Erde hat man mit den Worten Getreide, Terra, Bremse, Verlangen, Qual, Treiben, Geduld, Rot, Gülle und Kälte getragen. Es mag seltsam und unglaublich erscheinen. Daher können die Zeichen der Erde sowohl die Erde als auch die Reibung und Geduld und den Abgrund der Erde deutlicher anzeigen. Zum Beispiel hält der Steinbock, der als Nachtbrücke bezeichnet wird, das Licht, das in der Dunkelheit der Nacht gefangen ist, seine Gefangenschaft aus und wartet, wenn es möglich ist, aus diesem Abgrund herauszukommen. Beim 4. Mal des Stiers, das als Sonnenaufgang bezeichnet wird, verlangsamt sich die Sonne und verlangsamt es im Laufe der Zeit. Es wird immer schwieriger, nach oben zu steigen, da es beim 5. Mal vollständig aufhört zu steigen und dies geschieht spüren, dass es aufhören muss. Morgendämmerung. Die Sonne hat bereits trainiert und es braucht Ruhe und Therapie. Es geht zu Boden und sein Gesicht wird durch Zittern in den warmen Luftströmen gequält, die mit Feuchtigkeit und Staub gesättigt sind. Anstelle des Jungfrauzeichens zeichnen sie ein Mädchen, das mit beiden Händen ein Bündel Weizen und Brot hält. Dreieck 1, 5, 9. oder Wassermann, Zwillinge, Waage ist das Dreieck aus Wasser. In diesem Dreieck dreht sich alles um Wasser. An seinen Ecken gibt es Anzeichen von Wasser. Das Wort Wasser ist klarer. Es wird nicht nur als Name einer Flüssigkeit verstanden, sondern auch als Wort einer Ausrede mit den Worten fahren oder fahren. Die Wörter Wasser haben denselben Ursprung, wobei alle Wörter von den Wörtern fahren und fahren abgeleitet sind. Daher können alle Wasserzeichen eine Aktion bedeuten, die mit dem Konzept des Fahrens verbunden ist, und können als Wasser mit unterschiedlichen Präfixen bezeichnet werden. Beispiel 1: Wenn der Wassermann, der Schlüssel genannt wird, die Sonne ihr Licht in unsere Welt einbringt, beginnt die Morgendämmerung. Beim 5. Mal der Zwillinge, das als Tages- oder Feuerwerk bezeichnet wird die Sonne selbst in Betrieb genommen und startet auf der Tagesbrücke. Um 9 Uhr, was Abend genannt wird, nimmt die Sonne den letzten Tag weg und der nächste Tag beginnt sofort. Das Wort Abend ist einer der Wege mit dem Wort Wasser. Und hier sind die Worte Veda, zu wissen, Intelligenz, leider, heulen und hängen.
Dreieck 2, 6, 10 oder das Dreieck aus Fisch, Krebs, Skorpion. Es gibt ein himmlisches Dreieck an seinen Ecken, es gibt Anzeichen von Luft. Luft ist ein Symbol für alle Lebewesen. Fisch ist kein Wasser, es ist eine Luftblase im Wasser. Das Wort Luft ist von der gleichen Art wie das Wort Geist, atme, bewege dich, gebe und tue. Alle Zeichen von Luft, etwas, das sie tun. Atmen, ersticken, halten, zittern, tun und bewegen. Ein Beispiel für 2 Fischzeit, Morgengrauen. Das Licht macht Morgenübungen, die sich darauf vorbereiten, dass um 3 Uhr die Sonne selbst ins Tageslicht kommt. 2-mal bewegt sich die Sonne in Richtung Sonnenaufgang. Zum 6. Mal bei Krebs, der als Tag- oder Tagesbrücke bezeichnet wird, erfüllt die Sonne getreu ihre Hauptaufgabe, die Erde zu beleuchten und zu erhitzen. Alle Hauptbewegungen und Bewegungen in der Natur finden hier statt. Um 10 Uhr die Zeit des Skorpion, die Dämmerung genannt wird. Das Licht nimmt seinen Atem nach den Meilensteinen seiner Arbeit hier, er muss zu Atem kommen und sich beruhigen, bevor er eine Nacht schlafen kann. Die ganze Natur hier atmet, atmet und atmet. Und hier ist die Luft mit Frische und Artikel gefüllt. Im Allgemeinen ist es nach Sonnenuntergang Zeit für Abendspaziergänge. Dreieck 3,7. 11 oder auf andere Weise das Dreieck von Widder, Löwe, Schütze. Es gibt ein Dreieck aus Feuer. An den Ecken dieses Dreiecks befinden sich Feuerzeichen. Mit dem Wort Feuer sind die Wörter fahren, biegen, ernten, Unterdrückung, Wut, Qual und Moment deutlicher verbunden. Sie sind alle gleich. Also sind die Zeiten des Feuers alle so unruhig. Zum Beispiel kommt der Widder, der Ost oder Morgen genannt wird, 3-mal aus dem Horizont und überholt sich selbst, stürzt in die Schlacht, stürzt in den Himmel, fährt zum gesamten Hafen, stürzt. Hier zum 3. Mal. Der höchsten Änderungsrate in der natürlichen Umgebung an einem Tag wird alles um ihn herum sofort transformiert. Um 7 Uhr schlägt der Löwe, der Abendessen genannt wird, die Sonne nieder und brät voll. Hier ist genau das Feuer. 7 Tageszeit ist die wärmste Zeit und in heißen Ländern ist dies eine echte Unterdrückung. Hier ist die Sonne wütend auf die Erde oder Erdelinge. Um 11 Uhr Schütze, der das Abendfeuerwerk oder das Ende der Enden genannt wird. Das Licht geht zur Ruhe und alle Lebewesen fangen den letzten Moment des Lichts ein, um etwas anderes zu sehen. Und wenn das Zeichen des Schützen Unterdrückung ist, dann ist die ganze Dunkelheit der Nacht unter dem Joch des Schützen und dem Sonnenlicht in Schütze hat Qual und Tod. Bisher dreht sich alles um Dreiecke, jetzt um 3 Kreuze oder 3 Quadrate. Alles kann klar als eine Sammlung von 3 Kreuzen gesehen werden. Gerade Stützsäule 0 bis 6 mit einer Stange 3 bis 9, ein Kreuz, das zur linken Stange 11 bis 5 mit einer Stange 2 bis 8 geneigt ist. Ein Kreuz, das zur rechten Stange 1 bis 7 mit einer Stange 4 bis 10 geneigt ist. Jedes Kreuz an seinen Enden trägt die Zeichen aller 4 Elemente. Jedes Kreuz spricht von einer Art Energie. Der ganze Stern ruht eindeutig auf dem Stützkreuz. Das Opernkreuz ist ein Kreuz aus einer klaren Säule und der Horizont, der es kreuzt, ist klar. Die Säule ist klar und verläuft durch die Mitte der Nachtbrücke und der Tagesbrücke. Diese Säule durchdringt die Nacht und die Tageszeit. Oben und unten ruht es auf Schnecken. Die Säule kann als 0 bis 6 bezeichnet werden. Der Horizont ist klar. 3 bis 9 verbindet die Zeit des Sonnenuntergangs und die Zeit ihres Untergangs. Das Unterstützungskreuz spricht deutlich von den Energien,
den Energien gegenseitiger Positionen. In der Wissenschaft wird diese Art von Energie als potenzielle Energie bezeichnet. Potenzielle Energie ist die Energie der Möglichkeiten. Unsere Welt ist also in der gegenseitigen Position von Körpern angeordnet. Möglichkeiten sind verborgen und in diesen Möglichkeiten ist eine Art Energie enthalten. Das nach links geneigte Kreuz ist eine Stange 11 bis 5, die von einem Balken 2 bis 8 gekreuzt wird. Dieses Kreuz sammelt die Zeichen von 2 Fischen, 5 Zwillingen, 8 Jungfrau und 11 Schützen. Das nach links geneigte Kreuz ist für die Bewegungsenergie verantwortlich. In der Wissenschaft wird diese Energie als kinetische Energie bezeichnet, klarer gesagt, diese Energie wird als externe Energie bezeichnet. Das nach rechts geneigte Kreuz ist eine Stange 1 bis 7 mit einem Balken, der es 4 bis 10 kreuzt. Dieses Kreuz sammelt die Zeichen einen Wassermann, 4 Stier, 7 Löwe und 10 Skorpion. Das nach rechts geneigte Kreuz ist ein Kreuz, das für die innere Energie verantwortlich ist, für die Energie, die in den Körpern enthalten ist. In der Wissenschaft wird diese Energie innere Energie genannt. Am häufigsten wird innere Energie als Körpertemperatur angesehen. Genauer gesagt wird diese Energie auch als innere Energie bezeichnet. Aber es gibt klarer ein anderes Kreuz 4, das geheime Kreuz. Sein anderer Name ist ein hängendes Kreuz. Dieses Kreuz fällt mit dem Stützkreuz zusammen, wird jedoch relativ zum Stützkreuz invertiert und umgekehrt. Besteht aus einer Lotlinie 6 bis 0 und Streifen 9 bis 6, die diese kreuzen. Wie klar unsere Großväter und Urgroßväter waren und wie sie heute mit eigenen Augen sehen können. Dazu stellen wir den klaren Tag in Form eines Sterns dar und unterschreiben die Namen aller 12 Strahlen. Ray 0 Capricorn Sternennacht, Ray 1 Aquarius Spark Energy Key, Ray 2 Fischton-Bewegung, Ray 3 Aries East, Ray 4 Taurus Sunrise, Ray 5 Gemini Salute, Ray 6 Cancer Union, Ray 7 Leo Progress, Ray 8 Virgo Blizzard, Ray 9 Jungfrau Frieden, Strahl 10 Skorpion Trauer, Strahl 11 Schütze Tod.